Anrede von Ernst Stadler Ich bin nur Flamme, Durst und Schrei und Brand. Durch meiner Seele enge Mulden schießt die Zeit. Wie dunkles Wasser, heftig, rasch und unerkannt. Auf meinem Leibe brennt das Mal Vergänglichkeit. Du aber bist der Spiegel, über dessen rund die großen Bäche alles Lebens gehen und hinter dessen Quellen goldenem Grund die toten Dinge schimmernd auferstehen. Mein Bestes glüht und lischt, ein irrer Stern, der in den Abgrund blauer Sommernächte fällt. Doch deiner Tagebild ist hoch und fern, ewiges Zeichen schützend um dein Schicksal hergestellt. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Abonniert, neuen BÜKS